Im Namen des Vaters, des Sohns und des Heiligen Geistes. Amen. Liebesflamme, Lena. Achter Tag. Die kleine Krone der Mutter Gottes als Königin der Liebesflamme. Herzvolle und unbefleckte Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mein Gott, ich glaube an dich. Weil du unendlich gut bist. Mein Gott, ich hoffe auf dich. Weil du unendlich barmherzig bist. Mein Gott, ich liebe dich. Weil du über alles lebenswürdig bist. Mutter Gottes überflutet die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes überflutet die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes überflutet die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes überflutet die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes überflutet die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes überflutet die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes überflutet die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes überflutet die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes überflutet die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes überflutet die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes überflutet die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes überflutet die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und in aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Gebet von Jesus Unsere Schritte mögen gemeinsam gehen. Unsere Hände mögen gemeinsam kommen. Unsere Herzen mögen gemeinsam schlagen. Unsere Ine sind Kinder gemeinsam. Die Gedanken unseres Geistes seien eins. Unsere Ohren mögen gemeinsam auf die Stille hören. Unsere Augen mögen ineinander schauen und sich verschmelzen. Unsere Liebsten mögen gemeinsam zum ewigen Vater in Erdornen feiern. Drittes Gebet. Gebet heiliger Vater und Friedrichose. Vater unser, der du bist im Himmel. Geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Weih. Dein Wille geschehe wie im Himmel, so auch ich. Unser tägliches Brot gib uns heute. Und vergib uns unsere Schulden. Wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und Frieden uns nicht in Versuchung, sondern in uns von den Bösen. Gegrüßet sei dir, Maria, bei der Gnade, wäre es nicht. Bis sie benedeit unter dem Weih. Benedeit ist sie vorständig. Gegrüßet sei dir, Maria, bei der Gnade, wäre es nicht. Die allerseligste Jungfrau, Maria, Königin der Liebesflamme. Geheiligt uns durch die Liebesflamme. Geheiligt, wie deine Mundes mit Nerven strömt. Unsere Leben, die Christen, Ordnung, die Welt, allmählich. Dass sie lebt. Deine Weisheit, die Nachbarmen und so nach dem heiligen Willen Gottes leben. Hilf all jenen, die ihm nachfolgen, dass sie auf den rechten und wahren Weg zurückfinden. Gegrüßet sei dir, Maria, bei der Gnade, wir bieten dich zum heiligsten Herzchen deines glücklichen Schönens. Feindlich bitten wir dich, o gute Mutter, überflute uns, unsere Lieben und die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Gegrüßet sei dir, Maria, bei der Gnade, wir bieten dich zum heiligsten Herzchen deines glücklichen Schönens. Gegrüßet sei dir, Maria, bei der Gnade, wir bieten dich zum heiligsten Herzchen deines glücklichen Schönens. Gegrüßet sei dir, Maria, bei der Gnade, wir bieten dich zum heiligsten Herzchen deines glücklichen Schönens. Gegrüßet sei dir, Maria, bei der Gnade, wir bieten dich zum heiligsten Herzchen deines glücklichen Schönens. Amen Amen Wir küssen die Wunde des rechten Fußes Ewiger Vater, wir opfern die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf Um die Wunden, unseren Seelen zu heilen Wir ehren der Wunde des lebenden Fußes Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen Wir küssen die Wunde des lebenden Fußes Ewiger Vater, wir opfern die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf Um die Wunden, unseren Seelen zu heilen Zu ehren der Wunde der rechten Seite Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen Wir küssen die Wunde der rechten Seite Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf Um die Wunden, unseren Seelen zu heilen Herzvolles und unbeflecktes Herz Mariens Bitte für uns, wie wir unsere Zuflucht zu dir nehmen Mein Gott, ich glaube an dich Weil du unendlich beruf bist Mein Gott, ich hoffe auf dich Weil du unendlich barmherzig bist Mein Gott, ich liebe dich Weil du über alles Liebes für dich bist Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens Bitte für uns, wie wir unsere Zuflucht zu dir nehmen Mutter, rette uns Und durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Und durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Und durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Mutter, rette uns. Mutter, rette uns. Schmerzvolles und ungeflecktes Herz Mariens. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Durch die Liebesflamme deines unbegleitenden Herzens. Mutter, rette uns. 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 Mutter rette uns Mutter rette uns Schmerzvolles und unbeflecktes Herzmarins Mutter rette uns Mutter rette uns Mutter rette uns Durch die Liebesklammer deines unbefleckten Herzens Mutter rette uns Mutter rette uns Durch die Liebesklammer deines unbefleckten Herzens Mutter rette uns Mutter rette uns Durch die Liebesklammer deines unbefleckten Herzens Schmerzvolles und unbeflecktes Herzmarins Bete für uns Und die wir unsere Zungflug zurücknehmen Mutter rette uns Mit den Gnadenwirken deiner Liebesklammer jetzt Und in der Stunde unseres Todes Amen Mutter rette uns Durch die Liebesklammer deines unbefleckten Herzens Mutter rette uns Mutter rette uns Durch die Liebesklammer deines unbefleckten Herzens Mutter rette uns Mutter rette uns Mutter, rette uns. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herzens. Bitte, rette uns. Lege unsere Zuflucht zu werden. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Durch die Liebesklammer deines unbefleckten Herzens. Durch die Liebesklammer deines unbefleckten Herzens. Durch die Liebesklammer deines unbefleckten Herzens. Bitter für uns, die wir unsere Zukunft zu geben haben. Mit dem Gnaden dürfen deine Liebesklammer deines unbefleckten Herzens. Durch die Liebesklammer deines unbefleckten Herzens. Durch die Liebesklammer deines unbefleckten Herzens. Durch die Liebesklammer deines unbefleckten Herzens. Und so vollkommen in Gottes Liebe führen möge. Erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesklammer unsere Herzen zu wahren Menschen wieder entzünde. Erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesklammer, oh Mutter, die erwärmende Lichtwelle für die Familien sei. Erflehe uns diese Gnade. Dass durch diese Liebesklammer deines unbefleckten Herzens. uns den Weg zu Gott weise. Erflehe uns diese Gnade. Dass wir auf den von deiner Liebesklammer erleuchteten Weg gehen können. Erflehe uns diese Gnade. Dass wir durch deine Liebesklammer den Sinn unseres Lebens erkennen. Erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesklammer deines unbefleckten Herzens. Auch die kleinste Stolz von unserer Seele töten möge. Erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesklammer uns zum Guten anrege. Erflehe uns diese Gnade. Dass wir die Liebesklammer, oh himmlische Mutter. An unsere Brüder und Schwestern weitergeben können. Erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesklammer, oh himmlische Mutter. Die verfinsterten Seelen erleuchten möge. Erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesklammer, oh himmlische Mutter. Die erkalteten Seelen erwärmen möge. Erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesklammer deines Herzens. Auch die verhärteten Herzen erweichen möge. Erflehe uns diese Gnade. Erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesklammer deines Herzens. Die Seelen zum Apostolischen Eifer drängen möge. Erflehe uns diese Gnade. Erflehe uns diese Gnade. Erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesklammer deines Herzens. Erflehe uns diese Gnade. Erflehe uns diese Gnade. Erflehe uns diese Gnade. Erflehe uns diese Gnade. Dass die von dir ausströmende Liebesklammer in uns. Erflehe uns diese Gnade. Erflehe uns diese Gnade. Erflehe uns diese Gnade. Jesus. Der Was ist seine Gnade. Herr Israel. Heiliger Josef. Amen. In Ewigkeit, Amen. Uns allen Segen geben. Amen.